Wenn beim Opel Tigra Twintop die Scheibe quietscht beim Hoch- oder Runtermachen, muss man zunächst die Tür auseinanderbauen. Diese Abdeckung einfach kräftig dran ziehen. Darunter verbergen sich hier und hier eine Schraube. Dann müssen wir mit einem Schraubendreher hier oben rein und die kleine Klappe aufmachen und diese Abdeckung rausziehen, ebenfalls mit einem Schraubendreher hier hinten anpacken und rausziehen. Möglichst tief rein mit dem Schraubendreher, aber nicht zu tief, um den kleinen Clip einzudrücken und den Schalter so dann rauszubekommen. Als nächstes lösen wir diese Schraube, diesen Stecker und die 3 Schrauben, die sich hier drunter verbergen. Eine hier, eine irgendwo in der Mitte, da, und eine ganz rechts. Die lösen wir jetzt und dann können wir die Türverkleidung fast schon abnehmen. Als nächstes müssen wir den Hochtöner entfernen. Einfach hier oben an der Ecke ziehen, bis er abkommt. Und ich habe bei mir das Kabel da unten reingestopft, deswegen muss ich das jetzt etwas rausziehen. Und dann, wir müssen den auch gar nicht trennen, sondern wir können ihn einfach da oben hinlegen. Das geht. Dabei kann man auch die Tür ganz aufmachen. So viel Kabel ist da. So. Diesen Griff kann man ganz einfach entfernen, wenn man ihn da vorne rauszieht und dann diese Öse rausmacht. Und nun kann man, wenn man die Clips, die noch hier und hier irgendwo sitzen, löst, mit einem kräftigen Klick, kann man die Tür einfach herausheben. Es geht auch bequem mit einer Hand. So, natürlich sollte man alle Schrauben aufbewahren. Als nächstes müssen wir, je nachdem was hier verbaut ist, bei mir ist es Antidröhnmatte, meistens ist es Dampfsperrfolie, müssen wir diese abziehen, um zum nächsten Schritt zu kommen. Es genügt völlig, wenn man die Folie oder aber die Matte nur so ein Stückchen aufmacht, um an diese Schiene und diese Umlenkrolle da hinten zu kommen. Rattern wird meistens durch die Schienen verursacht, die nicht mehr gefettet sind. Einfach hier die Schienen gut einfetten von beiden Seiten, so dass sie auch nach mehrmals hoch und runterfahren noch gut mit Fett bedeckt sind. Dasselbe hier, von innen und von außen. Und für Quietschen, das war bei mir diese Umlenkrolle. Vielleicht ist es auch eine andere, da drin in dem ganzen System ist noch viel mehr. Da kommt man mit normalem Fett nicht hin. Deswegen habe ich von meinem Motorrad Kettenspray genommen und habe es zwischen dieses Rad und das Blech reingesprüht, ordentlich, mehrmals. Und innerhalb von ein paar Sekunden war das Quietschen weg. Funktioniert einwandfrei. Das Rattern ist hoffentlich auch weg. Falls es wiederkommt, melde ich mich nochmal. Ja. Dann eigentlich nur alles fetten und wieder in umgekehrter Reihenfolge zusammenbauen. Wenn man die Scheibe hoch und runter fahren möchte in diesem Zustand, dass man vorher den Schalter wieder anschließen muss, auf der Seite, die man hoch und runter fahren möchte. Sonst funktioniert das nicht. Und sobald der Schalter wieder angeschlossen ist und natürlich die Zündung an ist, kann man die Scheibe wieder bequem hoch und runter fahren. Was es auch noch Probleme geben kann, ist beim mehrmaligen Hoch- und Runterfahren der Scheibe. Dann kann sie ihre Justierung oder Programmierung verlieren und man muss sie neu anlernen. Das geht so, indem man einmal die Zündung einschaltet und die Scheibe ganz hoch fährt.
Die Tür muss dazu geschlossen sein. Scheibe ganz hochfahren. Und den Knopf 5 Sekunden lang noch gedrückt halten. Und dann in die andere Richtung. Ganz runter und nochmal 5 Sekunden gedrückt halten. Und dann kann man die Scheibe wieder hoch und runter fahren. Man kann die Scheibe auch weiterhin problemlos hoch und runter fahren, wenn die Tür zu ist. Nur wenn die Tür offen ist, braucht man wieder dieses Einlernen. So, ich hoffe, dir konnte das Video weiterhelfen. Und ja, ciao, bis zum nächsten Mal.